Jun bek te tiyoxh kaxh wi mamun. Ih, probier's aus, Alter. Verflixt, kriegt der Rotz vor der Nase raus. Dominik, mach doch einmal die Hot Chip Challenge. Und jeder weiß auch, dass ich einfach kein Scharf vertrag. Bitte, das ist Sriracha-Sauce. Danke, Bruder, Kuss geht raus. Mein Stativ ist ein Kerzen. Ich hoff, mei Aldi bringt mich nicht um. Ich hör's jetzt schon ganz leise im Ohr. Digga, Moment, ich überhaupt gekommen, wo ich dir in die Fresse haue? Ja, genau so. Was wir natürlich dazu alles brauchen, ist ja logisch. Hot Chips. Dann ein Backel Milch. Natürlich ein Glasl. Ein Mistkiebi zum Einikotzen. Okay, let's go. Mann, geh doch auf, Alter. So Dinger dabei, so Handschuhe. Warum ist da bloß einer dabei? Wieso ist der eigentlich falsch rum? Hä? Was ist denn mit dem Handschuh, Alter? Oh, nicht, da kennt doch, der Handschuh ist voll, das ist die falsche. RIP. Wie der schon ausschaut, Alter, richtig giftig.